Wir fahren an Reichenau, wo sich Vorder- und Hinterrhein vereinen, vorbei weiter nach Thusis. Ein idealer Ausgangspunkt für Biketouren und Wanderungen. Das ist Teil 4 unserer Tour de Suisse. Wir fahren zum Freibad auf einen gebührenpflichtigen Parkplatz. Dieser liegt im Wald und kostet 5 Franken für 24 Stunden. Alle Übernachtungsplätze, die wir bis jetzt angefahren haben, findet ihr auf unserer Stellplatzkarte. Der Link dazu ist in der Videobeschreibung. Wir nutzen den angenehmen Sommerabend für eine kleine Entdeckungstour. Wir sind in Thusis in der Nähe vom TCS Campingplatz und dem Freibad. Und hier gibt es das Trail Center Thusis. Sehr geil, mit dem Fahrrad kann man hier wunderbar Strecken abfahren. Jetzt sieht man das im Hintergrund. Und das werde ich morgen machen. Auch gibt es einen Vita-Parcours. Das ist ein mit Holzschnitzeln eingeschotterter Laufpfad, den wir selbstverständlich auch noch abrennen werden. Im Hintergrund wird übrigens geschossen. Aufpassen. Es gibt 5 Schwierigkeitsgrade, von sehr einfach bis sehr, sehr schwer. Und ich werde selbstverständlich den sehr, sehr schweren mal ausprobieren als erstes. Und das schauen wir uns morgen an. Beim Vita-Parcours ist es so, dass es in regelmäßigen Abständen solche Stationen gibt, wo man sich sportlich betätigen kann, gemäß Anleitung hier mit den Ringen. Es gibt auch noch andere und das werden wir intensivst morgen machen. Wir sind jetzt hier im Trainingscenter. Nein, falsch. Wir sind hier im Trail Center in Thusis und da gibt es 5 verschiedene Schwierigkeitsgrade und wir fangen mal mit der schwierigsten an. Genau. Oder nicht? Also, wir sind jetzt im Was? Das war sehr interessant hier, hat Spaß gemacht und man sieht natürlich auch, dass wir nicht mehr die Jüngsten sind. Mit dem Fahrrad geht es nun zur legendären 5,6 Kilometer entfernten Via Mala Schlucht. Bis nach Thusis, den gut ausgebauten Straßen entlang, dann nehmen wir die alte Passstraße in Angriff.
Dem Verfall überlassen ist diese eine echte Herausforderung. Wir radeln jetzt die alte Passstraße hinauf zur Viamala Schlucht. Sehr, sehr geil. Das untere legendäre Teilstück der alten Passstraße Via Spluga zur Viamala, das verlorene Loch, hat seine ganz eigene Geschichte. Lange Zeit war der letzte Abschnitt der Schlucht bei Thusis ein unüberwindbares Hindernis. Die enge Passage, umgeben von steilen Felswänden, war der Fluch der Säumer und Händler. Sie nannten sie das verlorene Loch. Doch der menschliche Wille ist unnachgiebig. Im frühen 19. Jahrhundert wurde ein ehrgeiziges Projekt gestartet, um die gefürchtete Passage zu bezwingen. Unter der Leitung des Ingenieurs Ricard Lanica wurde ein Meisterwerk des Straßenbaus geschaffen. Die erste fahrbare Passstraße durch die Alpen. Ja, wenn ich da so raufschaue hier, da wird es mir Angst und Bange. Hier sieht es aus wie nach einem Bergsturz. Sehr eindrücklich. Erstaunlich, wie sich die Natur das von Menschen gemachte wieder zurückholt allmählich. Finde ich sehr, sehr geil. Übrigens meine Pedale quietschen und knarrt, weil das ein Billigvelo ist, ein Billigfahrrad. Kann mir leider kein besseres leisten, aber Um das verlorene Loch zu überwinden, wurde hier ein Tunnel direkt in den Fels gesprengt. Dieser Durchbruch im Jahr 1823 machte die Viamala für Kutschen passierbar und verband den Norden mit dem Süden. hier sieht man ganz schön, was passiert, wenn ein Fels auf so ein Mauerstück knallt. Einfach weg. Es war eine gewaltige Ingenieursleistung, ein Zeichen des Triumphs über die scheinbar unbesiegbare Natur. Heute ist die alte Kommerzialstraße ein historisches Denkmal und ein beeindruckender Bike- und Wanderweg. Wer hier durchgeht, wandelt auf den Spuren der Vergangenheit. Wir spüren die Geschichte in den massiven Felswänden und können die immense Anstrengung der Pioniere nachvollziehen, die hier einen Weg freisprengten, um die Alpen zu überwinden. Das verlorene Loch ist kein Hindernis mehr, sondern ein offenes Geschichtsbuch aus Stein. Dieser Straßenabschnitt war ja extremst spektakulär. Und zwar gibt es hier eine Infotafel über die ganz alte Passstraße. Die wurde übrigens 1818 bis 1823 erbaut. Wir haben hier noch Aprikosenbäume gefunden und selbstverständlich werden wir diese jetzt probieren. Wir haben jetzt diese Aprikosen hier gepflückt. Die haben aber so schwarze Punkte drauf. Ich weiß nicht, was das ist. Schreibt es doch mal in die Kommentare, wenn sich jemand damit auskennt. Aber essen tun wir die trotzdem.
Ja, hier ist der Veloparkplatz. Und wie früher bei den Pferden. Die Pferde konnte man hier anbinden. Bindet man jetzt die Fahrräder hier an den Ringen. Wir sind jetzt hier bei der legendären Via Mala Schlucht und jetzt gehen wir mal rein. Für 8 Franken kann man da runtergehen. Ja, sieht schon ziemlich eindrücklich aus. Manche Orte sind mehr als nur ein Fleck auf der Landkarte. Sie sind ein Zeugnis der Zeit, geformt von Naturgewalten und dem menschlichen Willen. Die Via Mala, die schlimme Straße, war einst eine der gefürchtetsten Passagen der Alpen. Hier sieht man noch die Auswaschungen von früher, als der Rhein noch etwas höher war als jetzt. Sehr eindrücklich. Oder hier. Jahrtausende lang hat sich hier der Hinterrhein seinen Weg durch den Fels gegraben. Eine Naturgewalt, die eine bis zu 300 Meter tiefe Schlucht schuf. Es ist ein Ort der Extreme, gewaltige Felswände, die kaum den Blick auf den Himmel freigeben, und das unerbittliche Rauschen des Wassers, das in der Tiefe tobt. Für die Römer und Händler des Mittelalters war diese Schlucht ein gewaltiges Hindernis. Doch wo die Natur eine Mauer errichtet, fand der Mensch einen Weg. Mutige Pioniere bauten Brücken und Gänge in den Fels, um die Alpen zu überqueren und Handel zu treiben. Die Via Mala war nicht nur eine Straße, sie war eine Lebensader, die den Norden mit dem Süden verband. Heute ist die Via Mala kein Hindernis mehr, sondern ein Erlebnis. Wir können auf gesicherten Wegen in die Tiefe der Schlucht hinabsteigen, die kühle, feuchte Luft spüren, mit Blick in die Abgründe, die einst so furchteinflößend waren. Die Stille der Felsen steht im Kontrast zum tosenden Wasser. Es ist eine Begegnung mit der gewaltigen Kraft der Natur und der Ausdauer des Menschen. Die Via Mala, ein Ort, der uns daran erinnert, dass selbst die schlimmsten Wege überwunden werden können und dass die größten Abenteuer oft direkt vor unserer Haustür liegen. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst doch einen Daumen da, abonniert den Kanal und seid gespannt auf Teil 5. Da erkunden wir die beeindruckende Schlucht des Vorderrheins.